Ja, hallo miteinander und willkommen zu Let's Play Left 4 Dead. Ja, ich spiele es nicht allein. Da ist noch ein Kollege von mir, der Runenkrieger. Hallo zusammen. Genau, willst du ein paar Worte sagen, sorry? Ja, ich freue mich, da natürlich mit dir ein Let's Play machen, oder? Ah, Wird sicher lustig. Ja, ich denke es auch. Wir haben ja da schon geheime Aufnahmen, also ich habe eine geheime Aufnahme gemacht. Ah, richtig. Ja. Kennen Sie ja vielleicht. Ja, voll. Und jetzt sollte das eigentlich normal weitergehen. Das normale Game ist so, wir sind die vier Überlebenden, wir sind gerade im Stich gelassen worden vom Helikopter oben. Es war ein Fluchtpunkt gewesen auf dem Hotel oben. Und ja, jetzt müssen wir wieder runter, irgendeinen neuen Ort suchen. Ich würde sagen, gehen wir. So, ja. Ja, die Zombies, die. Aber warst du natürlich schon die Erste? Es gibt noch vier spezielle. Die werden wir alle noch sehen. Ui, ui, ui. Ja, es sind ja gerade mehr als Das ist vier, oder? blutrünstige Sache da. Ich glaube, fünf oder sechs sogar. Fünf, ja, stimmt. Ja, zum einen haben wir ja den Tank, oder? Das ist ja das Ultraviech. Psst, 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 komm, das tun wir noch nicht. Das tun wir noch nicht. Da ist schon einer gewesen. Okay. Das Rauchige da, das ist von einem Smoker. Aha. Da hinten kommt ganz Spitter. Ich bin total etwas anders. Wo rennst du denn? Ja, ich bin da jetzt mal die aufhalten. Weißt du, die, die sonst da eben reinkommen, sind ja hure viel. Ich dachte, ich gehe denen mal entgegen. Da ist Wow, da ist das. Wow, ich bin voll reingelaufen. eben, der spült so komische Säure, Ah, die Leben wegnimmt. Ich bin schon wieder weiter, gell? Ah, da ist noch einer. Da ist noch einer. Ja, aber irgendwie Axt. Ich sehe voll nichts von dem vielen Blut. Das ist voll mühsam. Du musst mehr reinsmashen. Mehr, okay. Okay, mehr. Lass dich mal ein bisschen vor. Verstanden, mehr. Einfach mehr. Oh, Immer jetzt hat grad mehr. Lags. Mehr. Ja, Mehr. das ist glaub ich der Arm abgehackt. Mehr. Mehr. Ich treffe nicht. Mehr. Da kann ich nicht rein. Wo kann ich mehr? Da vorne kannst du, schau, da vorne kannst Mehr. Ah, Nein. ja, so. Oh, Boomer, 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 Boomer. Die, wenn sie explodieren oder einem ankotzen, ja, dann ist übel, dann kommen alle Zombies auf einmal. So ob man irgendwie. Oh, das ist der Charger, der letzte, fast letzte im Bund. Genau. Ja, wir werden es eigentlich noch erleben. Er stürmt einfach drauf los. Oh, er stürmt einfach drauf los und packt einem und ja, dann ist man ziemlich Geschichte, wenn man keine Kollegen hat. Da gibt es auch noch meinen Liebling, den Jockey. Voll, der ist so gierig auf dich immer. Richtig, ja. Der hat ich weiss nicht, irgendetwas verbindet uns, glaube Ja. Hey, dort unten müssen wir nachher her. Ja, ihr seid enge Freunde, Jockey und du. Ich. Ah, du hast mich gerade abgeschubst. Was? Ja, du hast mich gerade abgeschubst. I'm sorry, ja, der Coach hilft dir ja. Ja, easy. Du, aber hat's da nicht mal Zombies gehabt? Oh mal, die kommen schon noch. Schau, jetzt sind wir da durch. Hast du Boomer Kotze aufgenommen? Ja, die haben wir aufgenommen. Okay. Es Genau, gibt diverse Hilfsgegenstände, da sieht man es bei ihm am Gürtel. Oh! Lass mal. Yeah. Jetzt können wir durchschiessen. Nein. Ja, komm. Das andere ist für mich. Schauen wir doch mal. Wir haben gefunden, wir spielen es auf Mittel, weil wir keine Mitspieler gefunden haben. Auf schwer wäre es zwar möglich, aber in den späteren Levels allerdings sehr, sehr. Jockey! Und er hat dich verwünscht! Das ist eben mein ach so geliebter Jockey. Ja, Es und ist- eben, irgendwie geht er immer auf mich. Wir wissen nicht, woran das liegt. Da ist schon etwas am Verbrennen. Ist das meine Lieblingstür? Ja, das ist meine Lieblingstür. Die mache ich jedes Mal auf, auch wenn ich verbrenne. Sie reizt mich einfach. Oh, Schmerzmedi. Ja, eben so Hilfsmedis, zum einfach. Ja, wir werden alles sehen, Leute. Es wird übelst werden. Das ist einfach nur der Anfang. Ja, Der oberste Stock vom Hotel, ich meine. Ja. Die meisten Zombies sind schon runtergefallen, oder Oh, was? schön, da hat Kettensäge, falls du willst. Ja, ich nehme mal. Ich mache mal eine Nachkampfsession. Ich habe gefunden für das Ist erste auch wieder, Teil. weisst du nicht immer Benzin, gell? Nicht? Denken. Okay. Oh, weißt du, ich bin gerade noch den Defi mit. Ich habe eh ein Medipack. Was habe ich ein Medipack? Da, Boomerkotz ist wichtiger als. Ich habe das Medipack gar nicht mitgenommen. Ah, Jockey! Kommt mir rein! Ja! Okay, ich bin eigentlich nicht so ein Blutrünstiger, ganz ein Tier. Ausser du lebst Left 4 Dead. Ja. Ah! Aber da gibt's auch nichts anderes. Es ist Überleben. Oh, Spitter, schau. Der geht hergekotzt. Geh weg. Speedy. Ja, irgendwie kotzen Zombies all. Ah, die ist schon kaputt. Da ist der Lift. Yes, erste Dings abgeschlossen. Abschnitt. Wir müssen jetzt einfach zu dem Hotel rauskommen. Und ja, Überleben. Richtig. Weil Ist wir mir sind voll gut, Left hä? 4 Dead. Achtung, geh weg, ich lasse jetzt dann meine Motorsage laufen. Schau, wie der wegkriecht. Oh, Rauch. Und ja, es ist nicht blind, wir haben es beide schon durchgespielt. Ja. Du viel mehr als ich. Ja, ich habe schon ein paar Mal durchgespielt, das Game. Das ist recht hoher Und jetzt Suchtfaktor. Wechsle ich. Was, sorry? Über am Anfang ist es ein recht hoher Suchtfaktor, den man dabei noch hat. Extrem. Weil es einfach mal ein anderer Zombie-Shooter ist, als man schon kennt. Oder? Oh. Was natürlich nicht heisst, dass die anderen schlecht sind. Ich bin eh nicht so der Shooter, aber eben so spezielle Sachen gefallen mir eben da, vor allem die vier speziellen Zombies ist so ein Anreiz. Plus dann, dass man noch selber kann Zombie spielen kann, ist auch noch lässig. Genau, das ist das cooles Feature. Aha. Ich nehme mal wieder die Pistole mit. Also mein allerliebstes überhaupt Zombie-Spiel ist immer noch Resident Evil 2. Ah, jetzt, da habe ich gerade gesehen. Das ist die Krönung von der Zombie-Spiele. Das ist einfach. Ganz ehrlich, ich weiss im Fall nicht genau, welches das ist. Ist das ein Blonder, wo du am Anfang im Polizeipräsidium kommst? Richtig, ja. Also du hast zwei CDs, du hast eine und eine. Ja. Der Liam, ich weiß den Namen nicht gerade nicht mehr. Ja, der ist im 5 auch noch dabei, gell? Genau, und Claire Redfield. Ah, Claire Redfield. Ja, nicht so meine Reihe gewesen. Mit 7 habe ich mal das Spiel gespielt und seitdem Albträume gehabt. Ich bin da recht eine Pussy gewesen. Und darum habe ich so Spiele gemieden. Gut, ich habe es auch erst ab 12 gespielt. Also dann, Ja, eben, also ich, das habe mir auch keine Freude daran gehabt. Also. Das Spielen. Ja, nein, dann mit 12, keine Ahnung. Nein, mit 14 habe ich angefangen, Stephen King zu lesen. Das war so das einzige Horrorzeugs gewesen, das ich wirklich hatte. Ja gut, aber mit 14 Jahren. Und Film, hey, Film kann ich jetzt noch nicht schauen, wenn es so blutig ist. Ich sag das. Stephen King hat einfach ganz geniale Geschichten. Aha. Und dort, ey, mich schüttelt es amigs von Gänsehaut. Ich sag das. Aber ja. Ja. Jetzt haben wir Yes. eigentlich den ersten Abschnitt geschafft. Da gibt es eben so am Schluss im Abschnitt gibt's so einen Schutzraum, wo die Zombies nicht rein können. Und jetzt drin auch noch ein bisschen Munition, verschiedene Waffen und Medipacks. So, sorry, ich bin zu spät. Medipacks, Munition und Waffen. Genau, und die da. Medipack, ja, heilen wir uns zuerst. Wenn man mit zwei Computergegnern spielt, kann man eigentlich so Medipacks abstauben, obwohl es eigentlich total sinnlos ist. Man kann eigentlich zwei, dreimal K.O. gehen und dann erst das Medipack brauchen. Ich habe gerne volle Energie, es haben alle ein Medipack, also warum nicht? Oh! Der hätte jetzt nicht müssen sein. Ja, echt nicht. Machen wir mal zu. Ah, schau, jetzt kommt wieder eine Horde. Alle bestimmte Minuten kommt wieder eine Horde. Ah, aber die ist jetzt schneller hinüber gewesen. Also jetzt Oh. noch eine. Ein Fräulein. Ein Fräulein Zombie. Ja, komm, gehen wir weiter. Ja, würde auch sagen. Ja. Ich weiss noch nicht, wie ich es schneide. Ich denke, wir sagen einfach immer ganz schnell „Tschüss miteinander“. Und dann mache ich schnell Aufnahme Stopp, Aufnahme Start und dann geht's grad weiter, oder? Was meinst du? Ich denke auch, ja. Weil sonst ist es fast nicht möglich, da irgendeinen geeigneten Abschnitt zu finden. Die Levels sind recht kurz und zum Teil eben verschieden lang und ah, ja. Ja, und so irgendwie so 4 Minuten Videos sind auch nicht doof. Wobei, das sind natürlich das sind die Videos, die man anschauen kann, wenn man irgendwie aufs WC geht, kann man das vom iPad anschauen. Das wäre natürlich auch von dem her die perfekte Länge für das. Das stimmt auch wieder. Also. Was soll ich noch Das sagen? heisst jetzt nicht, dass ich das iPad mitnehme aufs WC. Nein, nein. Wer macht das schon? Okay, ich habe gar kein iPad. So, da mal ein bisschen aufmischen. Je weniger, je besser. Ja. Ich glaube, Was wir soll ich noch hören sagen? mal los, Ah, oder? genau, vor auf dem Ladebildschirm, Leute. Im Geheimpart, ja, legen wir los, ich erzähle dann. Also im Geheimpart, weißt du, ich einfach im ersten Part, Left 4 Dead, da Confocal Game. Dort, jetzt habe ich den Faden verloren. Fuck! Ladebildschirm, ja genau, dort habe ich gesagt, dass Computergegner extrem gut sind im super Zombies töten, oder? Jetzt habt ihr das vorher gesehen, beide Computergegner haben vier super Zombies getötet, wir zwei nur je zwei. Hast du das vorher gesehen, Schoki? Nein. Also, Ja, das liegt halt eben daran, dass sie Computer gesteuert sind, oder? Ich meine, die sind der Gegner schon um die Ecke rum, blöd gesagt, oder? Ja, voll. Zielt dann schon auf, oder? Ich möchte da rasch noch eine Boomerkotze demonstrieren, dass ihr seht, was das kann, und will meine Rohrbomben aufnehmen. Nein, die Kuh hat es aufgenommen. Das kann eigentlich Boomerkotze. Lockt einfach mega Zombies an, dass man nur so reinballern kann. Sehr hilfreich an gewissen Stellen. Genau, vor allem wenn gerade eine Horde kommt oder so etwas. Yep, so wie da. Oh, Oh! Charger. Nein, mich verwütscht. Ich habe genau nur noch gesehen, komm, ein bisschen langsam gewesen. Ja, jetzt hat sie, ja. Ja, nicht so schlimm. Aber er hat mich gepackt und am Boden getatscht und das würde er unendlich machen, bis man wirklich einfach tot Das ist. ist noch eine Kettensäge, wenn du willst. Nein, ich habe genug von Nahkampf. Ah, Speedy, hast du ihn getötet? Okay. Ja. Da ist mal einer ein Tank gekommen, ich weiss es noch. Es gibt auch schon noch lustige Nahkampfwaffen, also eben, es gibt ganz verschiedene Waffen. Und die lässigste überhaupt Nahkampfwaffe ist eigentlich der Gartenzwerg. Aber den findet man sehr selten. Und eigentlich auch nur in einem Level. Dunkle Und Karneval. sonst, Achtung, Bombe! was natürlich lustig ist, ist Bratpfanne. Das tönt nicht immer so lustig, wenn man so Das stimmt. Oh yeah, Benzinkanister! Achtung! Pyromane! Pyromexitus! Fängt das wieder an. Voll der Hunter anzünd. Voll der Hunter anzünd. Huah! Sehr schön. Huere genial. Das war sehr hilfreich gewesen. Ah! Jetzt weit Nein, sind die Leichen schon verschwunden. Sieht man nicht alle. Ah, es sind doch nicht so hilfreich gewesen. Die Ladefläche vom Pickup jetzt brennt und ich bin voll aufgestanden. Ah, von hinten kommen noch ein paar. Ah, genau, da kommen jetzt von rechts. Spitter, Spitter. Das ist immer so ziemlich das Hässlichste, wenn sie so Gebüsch hat und so. Das ist, ja, das fürchte ich am meisten, wenn dann. Ich bin nicht drüber gekommen. Und stört euch nicht daran, wenn ich zwischendurch das Mikrofon ausschalte. Ich bin immer noch, also verschnupft nicht mehr so, aber verkältet immer noch. Also so jetzt müsste ich husten. Ah, sorry, gell, Leute. Recht übel. Bald bin ich wieder gesund. Aber ihr könnt mir in dieser Zeit ein paar Fresspäckchen schicken. Dann werde ich schneller gesund, bestimmt. Yeah, Medipack. Wer braucht schon Medipack? Hey, wenn wir wirklich nachher mal ein bisschen auf schwierig umschalten, das ist ja zu einfach. Ich glaube auch schon, das ist wirklich sehr Das ist einfach. sehr Oh, einfach. Tank. Nicht? Doch, Ja, ist ein Tank. ganz Oh, ja, ehrlich. ich gang mal runter, ich gang mal runter. Hä? Also das ist jetzt ein Tank, der hat viel... Man sieht leider nicht, ich bin unten. Und der Part Ja, ist fertig, er und der kommt zu Part dir, ist ja. fertig, und der Part ist fertig. Ja, super. Das meine ich mit unpraktisch. Also ich bin jetzt K.O., ich mache den Part fertig. Bis zum nächsten Mal. Ciao. Ciao, ciao.